Zusammen erkunden wir die Wunder und Schönheit von Mexiko. Erfahren wahre Freiheit. Fühlen uns lebendig. Wir gehen zusammen als Freunde. Und Familie. Fragst dich, was als nächstes passieren wird? Freunde, eines habe ich auf der Jagd nach dem Horizont gelernt. Manchmal muss man einfach loslassen und die Fahrt genießen. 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 Two Cheese. Die Fahrt genießen. Willkommen in Mexico! Everybody wants to stay up! We are playing the running... Volk dem Auto! Kommt kaum hier! Hey! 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 Yeah, we doin' it so much better! Yeah, we doin' it so much better! Hey! Yeah, we doin' it so much better! Yeah, we doin' it so much better! Make em' go class class, cause they love us! Hey, yeah! Watch us glow up your window! Ah! Da könnte etwas Verkehr aufkommen! Sei vorsichtig! Oh! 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 Findest du neue Freunde? Amüsier dich ruhig! Ich muss noch was ausliefern! Number one. Dad! Anybody wants to play here? We finally wanna play? Oh. We 사ge this stable? Don's true! Oh! There are our girls! Ich habe einen Sturm. Lusik, weiter! Okay, es gibt keinen Weg außen rum. Wir müssen mittendurch. Durch das Auge des Stroms. Okay, auf mein Zeichen. Fünf, vier, oder jetzt, auch gut. Das könnte etwas holprig werden. Touchdown! Nicht ein Kratzer! Der Dschungel wartet! Flamingos! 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 Das war's. Das war's. Ich drehe doch mal um und lose dich über die Brücke. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das ist die letzte Lieferung. Das ganze Festival wartet. Los, los, los! Das war's. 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 Das war's.